Neulich bin ich mit 120 auf meinem Fahrrad rumgefahren Und wie immer konnt ich nur hoffen, die Polizei hält mich nicht an Denn dann müsst ich Strafe zahlen und man führt mich zum Verhör Und mein armes kleines Fahrrad steht alleine vor der Tür Nur Genießer fahren Fahrrad und sind immer schneller da Mein Fahrrad ist nicht lila, denn das macht mich gar nicht an Es ist auch nicht braun, weil ich braun nicht leiden kann Nein, ich hab's blau angestrichen, vom Sattel bis zum Schlauch Und ich find das äußerst passend, denn blau bin ich manchmal auch Jeder Probe fährt nen Open, jeder Affe fährt nen Open